Liebe ist nicht immer schön. Liebe erfordert auch Arbeit. Wer denkt, dass er sich auf seiner Liebe oder die Liebe des anderen ausruhen kann, irrt sich. Es ist ein ständiges sich aufeinander zubewegen. Ein ständiges Kompromisse suchen, das kann schmerzhaft sein. Aber wenn die Liebe wachsen soll, dann muss man da durch. Exactly what we do, sitting in the porch, spitting lazy tunes, just not to get in touch with our boredom. Hanging out with some ladies, we smoking finer screens like crazy. Yeah. Ja, wie geht's dir? Ganz okay. Flo war gestern Abend noch da, hat mich ein bisschen aufgeheitert. Das hat gut getan. Ja, okay, cool. Und wie war es gestern so? Ja, Simon geht's nicht so gut. Seine Freundin ist kurz davor, sich von ihm zu trennen. Und ja, es macht ihm richtig zu schaffen. Der Arme, das kann ich verstehen. Aber er kann sich echt glücklich schätzen, so einen guten Freund wie dich zu haben. Du bist auch echt viel da. Dafür sind Freunde ja da. Ja. Ja, ich habe überlegt, die Kommunikationsaufgaben im Verein zu übernehmen. Und was heißt das? Ja, das heißt, dass ich zeitlich auf jeden Fall ein bisschen mehr eingebunden bin. Noch mehr? Ja. Hättest du das nicht wenigstens vorher mit mir absprechen können? Ja, so viel Zeit wird dafür wahrscheinlich nicht drauf gehen. Aber ich brauch dich doch. Ja, ich weiß. Tut mir wirklich leid. Ich habe das Gefühl, dass du mich gar nicht mehr richtig liebst. Wow, mal ganz langsam. Das stimmt doch überhaupt nicht. Du bist nie zu Hause und wir unternehmen eigentlich auch gar nichts mehr zusammen. Das kommt dir nur so vor. Ich meine, wir sehen uns schon oft. Schließlich wohnen wir zusammen. Apropos wohnen. Hast du mal irgendwie daran gedacht, mir in nächster Zeit die Miete zu überweisen oder so? Ich meine, ich muss voll zurückstecken und du bist die ganze Zeit am Feiern. Das soll eine kleine Überraschung werden. Was? Ja, dass ich das nächste Mal die ganze Miete übernehme, so als kleine Wiedergutmachung. Echt jetzt? Ja, du bist mein Engel. Ja. Ich meine, was wäre ich denn ohne dich? Vertrauen ist für mich der Grundstein einer Beziehung. Wenn ich einem Menschen nicht vertrauen kann, dann kann ich auch nicht mit ihm zusammen sein. Eine andere Art, das zu formulieren, wäre: Vertrauen ist die Basis für die Liebe. Vertrauen kann aber auch das Vertrauen in mir selber bedeuten. Kann ich mir selber vertrauen? Das hängt natürlich auch damit zusammen, ob ich mich selbst lieben kann. Aber das ist vielleicht die schwierigste Herausforderung, sich selber zu lieben. Sich selber zu vertrauen? Vertraust du dir selber? Turn up! Ich habe auch noch ein bisschen hier den einen Track für meine Schwester weitergeschrieben. Oh, cool, sag mal. Ja, einmal hier so ein Chorus-Part, da hatten wir die Verse schon gemacht und ja, aber vielleicht kriegen wir da irgendwas Geiles zusammengewürfelt. Ich weiß nicht, hast du irgendwie noch ein bisschen was in deinem Pool? Ja, ich müsste noch was übrig haben, noch so ein Riff, was dazu passen könnte. Sweet. Ja, ist nice. Okay, ich probiere was. Verlier nicht dein Gesicht, weil du am schönsten bist, wenn du dein Lächeln zeigst, das ich so sehr vermiss. Und wenn du traurig bist, dann bin ich ganz bei dir und zeige dir mein schönstes Lächeln, mein schönstes Lächeln. Ja, könnte man auf jeden Fall nochmal wiederholen. Ja, ist eigentlich nice. Wir müssen reden, Kiki. Meinetwegen.